Ja, vielen Dank für die Interesse. Ich begrüße auch nochmal alle ganz herzlich, Professor Fouquet, Herr Bultmann, meine lieben Freunde. Deutschland ist bekannt als Exportweltmeister. Aber in Anbetracht dieses Superlativs stellt sich doch die berechtigte Frage nach dem größten Exportschlag. Nun, auf den aktuellen Rankings liefern sich vor allem zwei Produkte ein Kopf-an-Kopf-Rennen. Der Fuchs-Spürpanzer, ein sechsrädriger, allradgetriebener, amphibischer Radpanzer einerseits und die Humanistische Universität andererseits. Sieht man sich die Quartalszahlen an, liegt der Panzer vorn. Aber betrachtet man einen längeren Zeitraum, so ist die Universität der klare Sieger. Die Humanistische Universität, ein Ort, an dem das Individuum vor äußeren Sachzwängen ganz gleich, ob von Staat, von Klerus oder von der Wirtschaft beschützt wird, zugunsten der individuellen Entfaltungsmöglichkeiten. Ein Ort, an dem die Zeit stillsteht. Die Heimat der Idee. In Einsamkeit und in Freiheit erklärt der Forscher sich selbst anhand der Welt und die Welt anhand seines Ich. Der radikale Individualismus, die menschliche Totalität, ist nicht nur der Grundgedanke der Humanistischen Universität, sondern auch ein Grundpfeiler der modernen Demokratie sowie die Keimzelle der allgemeinen Erklärung der Menschenrechte. Zugegeben, diese Idee war nie ideal institutionalisiert in der Universität, aber unterm Strich war die Humanistische Universität ein Erfolg, sonst hätte sie es im 19. Jahrhundert nicht über den großen Teich geschafft. Alles in allem also eine gute Sache. Irgendwann vor kurzem gab es Reformen. Mobilitätsbehinderung, überdimensionaler Bürokratieapparat, Normierung des Lernprozesses in berechnete Zeiteinheiten und zusammengewürfelten Inhalten, Prüfungswucherung, Rausschmiss nach verlängertem Vordiplom, kurz, Artilleriefeuer auf die Humanistische Universität. Und nun sitzen wir hier, alle haben lange Hälse und keiner hat Geburtstag. Stellt sich doch die Frage, wer war das? Naja, die Studierenden schieben es aufs Präsidium. Das Präsidium sagt, es war die Landesregierung sagt, es war die Bundesregierung und die schieben es auf die Globalisierung. Ja, ihr habt doch mal angerufen bei Frau Globalisierung. Wisst ihr, was sie sagt? Die Globalisierung sagt, es war das Zentrum für Hochschulentwicklung. Da fragte ich, du Globi, sag mal, wer oder was ist denn das Zentrum für Hochschulentwicklung? Da sagte die Globalisierung, das ist ein Euphemismus für Bertelsmann. Da war ich erstmal verwirrt. Da fragte ich, das ist doch ein Konzern, oder? Ja, sagte die Globalisierung, das ist ein Konzern. Aber seit wann machen Konzerne denn Bildungspolitik? Ich dachte, in einer Demokratie wäre das anders organisiert. Tja, Marcel, da musst du dich bei deiner Bundesregierung erkundigen. Ich muss jetzt weiter das Universitätssystem in Bolivien privatisieren. Mach's gut. Da rief ich bei der Bundesregierung an, wo mir Folgendes sagte. Dr. Schäuble hat Ihr Gespräch mit der Globalisierung aufgezeichnet. Wir melden uns dann schriftlich bei Ihnen. Für weitere Fragen wenden Sie sich bitte an Ihre Landesregierung. Und das ist schon ein bisschen her. Ich habe gestern mal meine Personalakte angefordert. Ich glaube, ich weiß, was sie mit schriftlich meinte. Nun, von der Landesregierung haben wir ja demnächst hoffentlich hier einen Vertreter sitzen. Es wurde schon gesagt, der Staatssekretär aus dem Ministerium für Wirtschaft, Wissenschaft und Verkehr, Herr Just de Jager. Der Staatssekretär hat zwar keine nennenswerten Gestaltungskompetenzen, aber etwas Gutes wird seine Anwesenheit hier heute schon haben. In Anbetracht der hohen Fluktuation im Ministerium ist der Herr de Jager doch eine Konstante in diesem Politikfeld. Das muss man schon sagen. Er hat sein Amt doch tatsächlich seit Beginn dieser Legislaturperiode inne. Im Gegensatz zu Austermann, der erste Minister, der im Sommer 2008 das Handtuch warf, und seinem Nachfolger Dr. Werner Manett, der nach heftiger Kritik an Chef Nulpe Carstensen mit hochrotem Kopf das Feld räumte. Heute sitzt da Dr. Jörn Biel drin. Mal sehen, wie lange der den Job macht. Unbestätigten Meldungen aus dem Cyberspace zufolge soll im Ministerialbüro demnächst ein Schleudersitz eingebaut werden.
ich hätte jetzt auch gerne zu Herrn de Jager persönlich gesprochen. Ich hätte gesagt, ja, Herr Staatssekretär, eine geile Idee, die Ministerien für Wirtschaft und Wissenschaft zusammenzulegen. Seit einem Jahr gibt es de facto keinen Wissenschaftsminister mehr und Sie müssen sich jetzt von wütenden Hippies beschimpfen lassen. Naja, wir haben bereits 2005 gesagt, dass das alles nichts wird. Aber auf uns wollte keiner hören und jetzt haben die den Salat und leider wir auch. Bekannt. Aber meine lieben Freunde, wir haben uns hier heute nicht versammelt, um uns über die Inkompetenz der Regierung lustig zu machen. Naja, schon, aber nicht nur. Ich kann jetzt hier nicht alle Aspekte des grandiosen Scheiterns der Reformen zusammentragen. Das würde den Rahmen sprengen. Aber dennoch komme ich nicht umhin, einige der dreistesten Lügen der Bologna-Ideologen hier vorzustellen. Beginnen wir mit der Sorbonne-Erklärung aus dem Jahr 1998, der erste Spatenstich des Deformierungsprozesses unserer Universitäten. Da steht unter anderem drin, man sollte nicht vergessen, dass Europa nicht nur das Europa des Euro, der Banken und der Wirtschaft ist, es muss auch ein Europa des Wissens sein. Nun, zunächst einmal sagt uns der erste Teil des Satzes völlig unverblümt, dass Europa vor allem ein Europa des Euro, der Banken und der Wirtschaft ist. Welchen anderen Schluss kann man denn aus dem ersten Teil des Satzes ziehen? Und nun soll nachträglich wenn man den zweiten Teil hinzuzieht, nachträglich dieses Europa durch den Aspekt Wissen, vielleicht meinten Sie damit tatsächlich Bildung, ergänzt werden. Wenn das so ist, dann kann man das ja unterschreiben, das ist ja auch in unserem Sinne. Aber, was im Zuge der Bologna-Reform passiert ist Bildung einem Europa des Euro, der Banken und der Wirtschaft unterzuordnen. Und das ist gleichbedeutend mit ihrer Abschaffung. Bildung wird so zur Ausbildung, zum individuellen Kompetenzerwerb als marktvorbereitendes Momentum für den Wissensarbeiter, der eben nicht in der Lage ist, sich seiner Welt selbst zu denken, sondern darauf angewiesen ist, dass andere für ihn die Kategorien bereitstellen, anhand derer er sich seine Meinung bildet, um mit dieser Meinung dann am demokratischen Willensbildungsprozess teilzunehmen. Zu Deutsch, Beschiss! Ein Abbau von Bildung ist immer auch ein Abbau von Demokratie. Lass mich noch ein Stück weitergehen und einen weiteren wichtigen Aspekt der Bologna-Ideologie mit einbringen. Der Modernisierungsaspekt. In der Bologna-Erklärung auf die Jahre 1999 steht das Folgendes. Inzwischen ist ein Europa des Wissens weitgehend anerkannt als unerlässliche Voraussetzung für gesellschaftliche und menschliche Entwicklung. Ich habe lang und breit recherchiert, ob es irgendwo eine Definition gibt, die die Frage, was zur Hölle soll denn ein Europa des Wissens sein, beantwortet. Nun, wenn die damit auf den Begriff Wissensgesellschaft anspielen wollen, dann müssen wir die leider ausladen. Denn es gibt eine zweistellige Anzahl von Definitionen völlig verschiedenster Couleur zu diesem Begriff, weshalb ich es nicht einsehe, warum eine einzelne davon uns unter derartiger Handlungszwang setzen kann. Vor allem eine Definition von Bertelsmann und nicht von echten Wissenschaftlern. Aber gut, nach dieser ganzen Phrasendrescherei habe ich jetzt auch mal ein paar echte Fakten zusammengetragen. Und zwar habe ich auf einer Internetseite, wo die EU-Kommission die Rolle der Universitäten im Europa des Wissens beschreibt, Folgendes gefunden. Da steht unter anderem, die Forschung muss eine grundlegende Aufgabe jedes Bildungssystems bleiben. Doch sollte sie sich auch auf eine gewisse Anzahl von Hochschulen beschränken. Moment. Da steht weiter. Es werden Anreize für strukturierte Partnerschaften mit Unternehmen erforderlich sein, um die Hochschulen stärker an die Welt der Wirtschaft heranzuführen. Das steht da wirklich. Über ihre ursprüngliche Aufgabe hinaus müssen sich die Universitäten ihrer Rolle als Akteure der Wirtschaft bewusst werden, die in der Lage sind, besser und schneller auf Anforderungen des Marktes zu reagieren, um der Forschung größeres Gewicht zu verleihen. Darüber hinaus müssen die Universitäten die Fertigkeiten und das Können anbieten, das dem Bedarf des Arbeitsmarkts angepasst ist. Mit anderen Worten, die Qualifikationen der Hochschulabsolventen müssen dem Bedarf des Arbeitsmarktes entsprechen. Ja.